Dieses Rot verdirbt mir noch den ganzen Winter. Der kommt ja auch bald. Scheiße, die Waffe hängt. Das ist scheiße. Scheiße, ich bin angeschossen. Egal. Da müsste er am Boden liegen. Der wird es nicht wagen, mich anzugreifen. Rucksack ist da, alles ist da, easy. Das ist ja. Okay. Konzentriere mich. Ich glaube, er ist abgeschnitten. Aber ich bin schwer verletzt. Ich brauche meinen Healer. Unbedingt. So. Fuck. Er ist respawned. Ich muss raus. Ich glaube, ich habe ihn erwischt. Zweimal. Ah, fuck. Nein. Ah, fuck.
Jo Leute, das war's mit dem Video. Lasst auf jeden Fall ein Abo und ein Like da. Kommentar wäre auch nice. Und